Wie man es schon mit losem Höreindruck halt wahrnehmen hat können, ist wie erwartet der E-Truck halt deutlich leiser als der Dieseltruck. Vorbehaltlich einer Auswertung haben wir so Pegelminderungen von etwa 9 dB. Das heißt, vom Höreindruck her ist der Diesel-LKW etwa doppelt so laut wie der E-Truck, was bezogen auf nächtliche Nutzung auf logistischen Geländen halt bedeutet, dass da eine Vielzahl mehr an Fahrbewegungen mit E-Trucks möglich ist. Das ist das, was wir den Kunden ermöglichen möchten, dass sie 24 Stunden, 7 Tage die Woche ihren Truck im Einsatz haben können, sofern das die gesetzlichen Rahmen auch einhalten. Die Messwerte fließen ein in das Handbuch Leise Logistik, welches wir aktuell erstellen, um Städten und Kommunen eine Handreichung zu geben, Logistik und vor allen Dingen Nachtlogistik an bestimmten Standorten einfacher zu genehmigen. Ziel ist es, hierdurch Nutzervorteile für Unternehmen zu schaffen, sodass sie die Fahrzeuge mit den alternativen Antrieben auch während der Tagesrandzeiten und der Nacht auf der freien Infrastruktur einsetzen können.